Der Winter. Bald wird es Winter. Im wirbelnden Tanze sieht man die Flocken in lichtem Glanze. Und in dem Wald, in Feld und Flur, liegt tief im Schlafe nun die Natur. Und herrscht dort draußen ein tiefer Friede, dann wird Gemach auch das Herze müde, das Frühling, Sommer und Herbstzeit genossen in stiller Fröhlichkeit. Christian Morgenstern, Winternacht. Es war einmal eine Glocke, die machte Baum, Baum. Und es war einmal eine Flocke, die fiel dazu wie im Traum. Die fiel dazu wie im Traum. Die sank so leis hernieder, wie ein Stück Engleingefieder. Aus dem silbernen Sternenraum. Es war einmal eine Glocke, die machte Baum, Baum. Und dazu fiel eine Flocke, so leis als wie im Traum. So leis als wie im Traum. Und als viel tausend gefallen leis, da war die ganze Erde weiß, als wie von Engleinflaum. Da war die ganze Erde weiß, als wie von Engleinflaum. Ringelhoff und Bollermann, der Weihnachtszwerg. Manchmal muss man sich nur trauen, sonst bleibt ein Traum doch nur ein Traum. In einem kleinen roten Haus, da lebt ein Zwerg und der heißt Klaus. Wie alle Zwerge ist er klein, er möchte so gerne größer sein. Manchmal, abends am Kamin, träumt er versonnen vor sich hin. Als Großer werf ich Bäume um und alle Hirsche schauen dumm. Den Eulen wird's den Hals verdrehen, wenn sie mich Felsen stemmen sehen. Und dankbar bis in alle Tage, weil ich den bösen Bär verjage, sind Hasen und manch Kleingedier. Mir, ja mir. Nur mir. Dann geht im Kamin das Feuer aus und damit auch der Traum vom Klaus. Von großer Kraft und Heldenmut. Was bleibt, ist nur ein Zwerg mit Hut. Manchmal muss man sich nur trauen. Sonst bleibt ein Traum doch nur ein Traum. In einer kalten Vollmondnacht denkt sich der Klaus, es wird doch gelacht. Ich nehme jetzt meinen Mut zusammen, gehe ein paar Bäume rammen und schlag den Bären in die Flucht. Wenigstens habe ich's dann versucht. Der Klaus tritt aus dem Haus hinaus. Den dicksten Baum sucht er sich aus. Mit aller Kraft und viel Geheule wirft er sich gegen ihn und hat davon eine Riesenbeule.
Doch so schnell gibt der Klaus nicht auf und stapft beherzt den Berg hinauf zum schweren, schwarzen Wackelstein. So schwierig kann das doch nicht sein, denkt er sich und will ihn heben. Doch scheint dieser fest zu kleben. Der Klaus dagegen aber nicht, und er rutscht bis zum Gesicht in die Matsche unterm Stein. Soll das der Lohn des Helden sein? Matsche, Pampe und eine Beule? Zum Glück sehen's weder Hirsch noch Eule. Manchmal muss man sich nur trauen, sonst bleibt ein Traum doch nur ein Traum. Okay, du großer, starker Bär, komm du nur einmal zu mir her, so ruft der Klaus ganz frech und keck. Dann kommt der Bär und Klaus rennt weg. Voller Furcht flitzt unser Klaus heim zu seinem roten Haus. Und weil er zu schnell sausen tut, verliert er seinen Zipfelhut. Da sitzt er nun, der arme Tropf, mit schwerem Herz und kahlem Kopf. Für Stärke, Mut und Heldenschein muss man halt einfach größer sein, denkt er. Da hört er's draußen raunen, grad so, als würden welche staunen. Er geht zur Tür und schaut hinaus, sieht Eule, Hasen, Hirsch und Maus. Die stehen vor Glück und Freude stumm um seinen Zipfelhut herum. Es hat geschneit vorm roten Haus. Sein Hut sieht wie ein Bäumchen aus, auf dessen grünen Tannenspitzen 1000 goldene Lichter blitzen. Die Tiere schauen Klaus lächelnd an. Die Eule fängt zu sprechen an. Du hast in dieser Vollmondnacht das Weihnachtswunder uns gebracht. Und von der alten Eiche her brummt plötzlich auch der starke Bär. Der kleine Klaus ist unser Held. Er ist der größte Zwerg der Welt. Soll ich euch etwas verraten? Kein Mensch ist zu klein für große Taten. Der Traum vom Klaus ist Wirklichkeit. Euch allen frohe Weihnachtszeit. Joachim Ringelnatz, Schenken. Schenke groß oder klein, aber immer gediegen. Wenn die Bedachten die Gaben wiegen, sei dein Gewissen rein. Schenke herzlich und frei. Schenke dabei, was in dir wohnt, an Meinung, Geschmack und Humor, sodass die eigene Freude zuvor dich reichlich belohnt. Schenke mit Geist, ohne List. Sei eingedenk, dass dein Geschenk du selber bist. Clara Schumann, des Jünglings Weihnachtstraum. Nicht glücken will's, was ich beginne. Unruhe treibt mich hin und her. Mir ist, als kündigten die Sinne heute den Gehorsam. Öd und leer erscheint mir, was sonst mich freute. Und selbst der Dichtung goldenes Reich
bleibt meinem Geist verschlossen heute. Geschieden fühle ich mich von euch. Bücher drin ich sonst zu Hause, die meine Welt mir machten, aus. Und aus der stillen, engen Klause treibt's schier mich mit Gewalt heraus. Ich weiß wohl, was mich so erfasst, umher mich treibt, mit wilder Hast, mich hindert heut, wie sonst, mein Denken in jene Bücher zu versenken. Was mir ins Auge treibt, die Tränen, ins junge Herz, das Bilde sehnen, ich weiß es wohl, es ist Weihnacht heut, das schönste Fest der Christenheit. Wie hasten auf der Straße die Leut. Heut hat ein jeder wenig Zeit. Heut gilt's noch vieles zu bedenken und manches zu beschaffen noch, was diesem sei und dem zu schenken und was erfreue jenen noch. Ach, dürft ich mich auch so fragen und blicken in den Kerzenschein, weil schwer ist's doch in Weihnachtstagen zum ersten Mal allein zu sein. Ich bin ein Narr. Was quäle ich mich mit schwermutsvollen Fantasien? Es kann nicht sein, dran halte dich und lass die Luftgespinste fliegen. Es dient ja nur zu deinem Besten, dass du heut fern dem Elternhaus, so träum hier nicht von schönen Festen. Da, nimm dein Buch, halt tapfer aus. Horch, da klingen schon die Glocken. Wie der Ton mir trifft das Herz, wie sie rufen, wie sie locken, wie sie wecken neu den Schmerz. Drüben glänzen schon am Baume Weihnachtslichter. Leise hör ich wie im Traume: Heil'ge Nacht, den frommen Klang. Ha, jetzt zünden sie die Lichter, auch daheim am Tannenreis. Freudestrahlende Gesichter glänzen in der lieben Kreis. Ob sie meiner wohl gedenken? Ob aus lauter Freude Ton sie hierher das Sehnen lenken, wo so einsam weilt ihr Sohn? O gewiss, wie kannst du fragen, Herz, und gib dich endlich drein? Wirst noch lernen, Schweres tragen, bleibst noch manches Mal allein. Jetzt sagt daheim den Weihnachtsspruch der Kinder jedes, und das Buch des frommen Sängers nimmt darauf der Vater, schlägt sein Leiblied auf. So tu auch ich zur selben Stunde,
bin ich auch fern dem lieben Bunde, les ich mit ihm des Sängers Wort. Das eint mich heut und immerfort des Vaterhauses teurer Runde, ob mich auch trennet Zeit und Ort. Und Hirten auf dem Feld waren, die hüteten das Vieh bei Nacht, die sahen im wunderklaren Gewande um sich Engelsscharen. Sie bebten sehr ob solcher Pracht. Doch also klang's zu ihren Ohren: Verbannet weit die Frucht, denn heut der Herr und Heiland ist geboren. Und großes Heil ist euch erkoren. Und allem Volke allzugleich. Geht hin und sehet nach dem Kinde in einer Krippe, wunderbar. Ein jeder dort den Heiland finde. Und feierlich hob weich und linde sich der Gesang der Himmelsschar. Wie in den Lüften sie entwallen, Ehre dem Herrn in der Höhe, den Menschenkindern wohlgefallen, so hört der Hirtenschar es schallen, und Friede allem Erdenweh. Die frommen Hirten sahen und fanden das Heil der Welt zur selben Frist. Und wie sie betend es umstanden, so klingt es nun in allen Landen: Geboren ist der heilige Christ. Dank, was ich im Traum gesehen habe. Es war des Sohnes schönste Weihnachtsgabe.